Pass auf, Quicknick. Der sitzt auf der Schüssel. Pass auf, zum Wurmbirn. Eine heiße Suppe. So, guck mal, jeder blärt. Ein Gericht zubereiten, ne, Mann? Wer speibt da hinten rum? So mal. Die Pauline, wann? Wie schaut denn aus von der Zeit? Hey, Duja. Ota, Ota Mina Duja. Judalo. Pass auf, der Alois. Immer noch auf der Konferenz. Oh, Bawa, Ibana? So, er beschwert sich über die Kunst. Oh, Garno Barshakut. Nadi Osola, Imi. Dibo. Sil Dalvoda. Duo Glabiglarn Funda Skije? Grabla. Makisi. Ne, Feinde werden. Bloß nix. Abrigi. Ich glaub, Feinde haben wir schon genug in der Familie. Bork. Pass auf, die Wann. Ja. Talina Fuani. Ah, Beanie! Crimbo. Idlan. Ajinka, Bibas. Pass auf, wie schaut denn aus bei dir? Jornduza, Zaptin Amaba. Die gute Bekannte. Shishvuna, Shibuli. Und die ist verheiratet mit dem Hank. Shoni. Ibrahima. Uim. Gro. Juvadish Arbsa Chigblar. Wipsfu. Gurk, Yibak. Garla Mob. Skipatuni Brab. Yashlini Ubazaus. Badani Blash. Ipara Hala Bun. Arbo. Verschwörung. Reden wir noch ein bisschen über Umweltschutz. Geht schon. Wapno? Badus. Ubala Morb Na Vu. Bondiar Glard. Valabes. Unaka, Zawalak. Aha. Achinka, Bibazor. Biba Ulan. Zibino. Beförderung. Zambo. Ich glaub, so eine krieg ich nimmer, oder? Burba. Mann, auf Level 10 bin ich schon. Deek. So, die Party ist auch fort. Gut, dann mal spenden. Okay, Luki, geh doch. Franzlin Fwib. Bubat. Oder warte mal. Mancha. Jetzt wird doch das schlechte Wetter vorbei, oder? Geht da was? Pass auf, den kann ich noch messen. Wobei, mal geht nix mehr schon. Hia Foto, Michel. Det is wohr sei. Das Gute is, er is immer bei bester Laune. Ja, ich hab nix. Mit dem flirten oder was? Pass auf. Shorgle, Welkney Yargazabo. So, guck mal, das für ein Freak. Uba Faluf. Kintu? Ja, Malcolm, bin fort. Muss do mi. Mit die Heiterkeit missen. Berkey Nerb. Morgana Wolf, wobei. Zama Jing. Snanak. Der Gas, hau ab. Sie sitzt da rum, die Rottenberger. Afipsimu? Brachashaya. Hey, wahrscheinlich meine Schminke, oder? Kusat! Tauglich für den Test. Auf mich selber, na gut. Oba Nuna. Larakas Salini Elashini. Odate. Ja, Gas, wie schaut's denn aus? Mach dich Schleicher. Bist ein bisschen unerwünscht. Mo. Upanubi. Unser Vogel? Ugly. Yasuni Hoob? Brett. Tassini Rab. Aunabs Nufriga. Morgana Wolf. Ne Bett vom Lehrerin. Banan? Dungan. Ja. Rub. Awa Durst. Murbiba. Zabebza. Lubi. Gaznish. Ruf Larga Nachu. Belka Webnichu. Voss Wangle. Yurgi Ubik. Ripsil. Bulbats. Vashu. Rune. Wernie. Lart. Schwarzer Tau. Achso. Sutlak. Sobidan Chibadu. Balia Bandaglarn. Ansum. Der Gas hat hinterhältig. Chavaz. So wie der ausschaut. Bidesh. Ibuka. Is er mehr als das. Bujibidi. Ungadibble. Und Grobe. Oba Nunan. Pass auf, zwischendrin mal salutieren. Salini. Geht dazu, gell? Lashini. Warbla. Ovenuvav. So, dann hau ich ein paar Komplimente um die Ohren. Blix. Witagalona. Ja, Baby. Uklanda. Tumsni. Ich versprich dir ein bisschen Schutz. Bin ja Polizist. Klepnav. Beziehungsweise Spitzenspion. Druga Bashula. Stam. Stambadu. Flurg. Largy. Workaholic. Und der Partner ist der Thornton, na gut. Kein Hindernis für mich. Oh, Babe, bleib nur da. Ich möcht ein bisschen flirten. Ja, der hat die Schnaute voll. Der Trottel. Ja, wie schaut's denn aus? Geht noch mehr? Johaba. Super. So, dann lauft er Viertel rückwärts. Warum nicht? So, mal her. Ein Terrorpferd. Buga Paza. Brantashasha. Pass auf, wir gestehen. Supta Flib. Izi Krimba. Oh. Barba Drugon. Oh. Ganda. Bagadi. Grauyi Furnak? Die Keaton, was ist das? Partnerin von wen? Ach so. Die Arbeitskollegin. Snutza. Gedengdebo. Der Alois, was hat der? Den Ruf als Rottlöffel. Ja gut, damit kann ich leben. Sargla. Benzoe. Ja, Baby, mol mi ohne. Milevene. Ajo Tenef. Alter, von dort unten drinnen. Hau na weiter, den Deppen. Mann, ein Spitzenspion wie ich ist doch unwiderstehlich. Gut. Ja, Baby, ich kann ein bisschen mehr bieten. Alter, dort unten. Geschenk machen. Geschenk. Haben wir sowas? Kanji Haladobo? Abu Bambunai Zanda Yala Jablan. Odate. Tikuv Lam. Jarias. Bujvu. Oh, ishi? Aha. Oh. So, wieder eine Beziehung zerstört. Lobe ma. Rug. Maj. Oh. Rora Atalu. Shamji. Pass auf. Bin ich gegangen. Verabredung. Ja gut, ist schon mal drin. Foda. Duo Glabiglarn van de Skija? Mann, der Alois ist bei bester Laune. Ajo. Pass auf, trappe die Blemi an. Praktisch, brauch ich gar nicht. Blursh. Gawis Uflorba. Oh. Betrug gestehen. Wida Galona. Hab ich einen Betrug begangen? Nicht, oder? Janja. So. Janabdi. Oh. Sogar. Ja, Mann, helf noch ein bisschen noch. Pass auf, Baby. Jetzt gehen wir. Wo gehen wir hin? Du, warte mal. Schwarzer Tau. Was sind dann? Gute Laune versprühen. Sechsmal Tau auf andere Sims. Das ist eine gute Frau. Die fort. Die sind drin, Viech. Pass auf, auf andere Sims. Grad die Frage, wo sind die anderen Sims? Bin keine Sau mehr da. Wobei, da drüben, hä? Im Saloon. Da treibt mir schön. Mit dem Kopf im Abfalleimer. Oh. Übelkeit wegen Containern. So was. So, das Gute-Laune-Mobil schön. Ich glaub, hat sich gelohnt.